Ausland, Ausland! Yeah! Das sind Pferde, Freunde, Freiheit und Spaß, hier fühlen wir uns zu Haus. Auf dem Rücken der Pferde, den Wind im Gesicht, reiten wir gemeinsam aus. Ausland, das heißt dabei sein, glücklich und frei sein, unsere Pferde. Heute in Horseland. Du musst besser aufpassen, Morle. Das Verschwinden ihres Katers beunruhigt Sarah sehr. Morle! Und bringt sie in große Gefahr. Wir müssen sie finden, Aztek. Sie wird hier draußen noch erfrieren. Morle! Es scheint wieder ein schöner Tag zu werden hier auf Horseland. Der Herbst ist fast vorbei und die Luft riecht schon ein bisschen nach Winter. Es ist eine besonders bewegende Zeit des Jahres. Denn es ist für alle eine Zeit der Veränderungen. Aber die Dinge ändern sich ja ständig. Etwas Neues nimmt seinen Anfang, etwas Altes geht zu Ende. Tja, das erinnert mich an einen Winter. War es der letzte oder der davor? Und an einen lieben alten Kater mit dem Namen Morle. Morle war Sarahs Kater, seit sie beide denken konnten. Schon als Sarah noch klein war, verbrachten sie viel Zeit miteinander. Morle liebte es, draußen zu sein. Und so waren die beiden meistens im Park. Oder sie spielten zusammen im Garten. Und versuchten, die Wolken vom Himmel zu holen. Und sie ritten Scarlett zum ersten Mal. Natürlich zusammen. Was auch immer Scarlett und Sarah unternahmen, nichts ging ohne Morle. Als Sarah nach Horseland kam, war Morle selbstverständlich dabei. Und nach kurzer Zeit stand für Morle fest, Horseland war sein Zuhause. Er schlief im Heu. Und wenn er zwischen seinen Nickerchen etwas Zeit übrig hatte, dann sah er nach Sarah. Keine Maus, die auch nur ein Fünkchen Verstand hatte, wagte sich in Morles Nähe. Die Zeit verging. Morles Gehör wurde schlechter und auch mit dem Sehen bekam er Schwierigkeiten. Morle wurde alt. Aber trotz all seiner kleinen und auch größeren Gebrechen verlor er nie seinen Sinn für Humor. Oh, wieso bist du denn heute so früh auf den Beinen? Guten Morgen, Schlafmütze. Ah, bitte doch nicht, Morle. Es ist doch noch viel zu früh. Ach, ich mache meine Runde. Wenn du noch schlafen willst, bitte sehr. Danke, Morle. Ich werde auch nur so lange liegen bleiben, bis es draußen etwas wärmer geworden ist, weißt du. Morle war auf Horseland glücklich und zufrieden. Aber wie ich schon sagte, alles hat seinen Anfang und sein Ende. Morle, pass auf! Morle. Was war das denn eben, Chef? Du musst besser aufpassen, wenn du hier draußen rumläufst. Du wärst um ein Haar überfahren worden. Danke, Chef, aber ich habe das Auto überhaupt nicht gehört. Oh mein Gott! Morle, Chef, ist euch was passiert? Oh, oh. Mach doch deine Augen auf, wenn du über die Straße läufst. Oh. Ach, armer Morle. Das klappt doch immer. Sarah liebte ihre alte Katze sehr. Und umgekehrt war es genauso. Sie waren ein Herz und eine Seele. Wunderbar. Ich liebe den Winter. Im Ernst, Kalypso? Wir bekommen mehr Futter als sonst, damit wir die Kälte besser aushalten. Ich kann die Kälte nicht ausstehen. Ach, es ist doch noch nicht kalt.
Erinnert ihr euch an den Schneesturm vor ein paar Jahren? Ja, das war ein wirklich kalter Winter. Erzähl doch mal, Jimber. Viele Tiere drohten damals zu verhungern. Besonders die Wölfe. Sie kamen immer näher. Ja, ja. In den Bergen fanden sie nichts mehr. Sie kamen bis hierher auf ihrer Suche nach Futter. Das glaubst du doch selbst nicht. Stimmt aber. Ich hab keine Angst vor Wölfen. Ich ja. Hey, Button, bisschen Spaß gefällig? Aber immer. Wenn ein Wolf sich mit mir anlegt, wird er das bitter bereuen. Darf ich mal fragen, was du hier willst? Tja, ich bin auch froh, dich zu sehen, Angora. Wo hast du denn die ganze Zeit gesteckt? Katzen, die etwas auf sich halten, verbringen ihre Tage nicht im Stall. Ich frage dich nochmal, was willst du hier? Oh, nicht viel. Was soll... Nur die... Danke, Angora. Ich bring sie gleich zurück. Was fällt dem ein? Nichts ist so gefährlich wie ein hungriger Wolf. Wenn man den heulen hört, kriegt man richtig Angst. Wenn mir ein Wolf zu nahe kommt, dann sollte er besser zusehen, dass er abhaut. Chili, ich glaube einfach nicht, dass du keine Angst vor Wölfen hast. Die merken genau, ob jemand... Du meine Güte, pass auf, Chili, ein Wolf! Ist ja gut, Chili. Der gute alte Mole wollte dich nur ein bisschen ärgern. Alles in Ordnung, Mole? Bestens, bestens. Ich denke, du hast keine Angst vor Wölfen, Chili. Hat er auch nicht. Das Einzige, wovor er sich fürchtet, sind Katzen. Sehr witzig. Ich wusste, dass es Mole war. Nichts für ungut, aber ein kleiner Spaß muss mal sein. Findest du nicht auch? Hast du Lust auf einen kleinen Ausflug, Scarlett? Kommst du mit, Mole? Was meinst du? Ach, du willst nur gestreichelt werden, du guter alter Kater. Okay, wie du willst. Na dann los! Du hast so lange im Stall gestanden, du musst ja schon ganz steif sein. Das macht Spaß, was? Was hast du denn? Mole! Mole! Pass auf! Verstehe. Mehr kann ich im Moment nicht tun. Tut mir leid. Hoffen wir das Beste. Warm genug, Mole? Ja, es geht. Ach, wären wir nur ein bisschen eher da gewesen. Es war einfach Pech. Ihr habt keine Schuld. Glaubt ihr, ihr wisst schon, dass er wieder gesund wird? Ich bin kein Arzt, aber er sieht nicht gut aus. Mole darf nicht sterben. Er gehört doch zu unserer Familie. Ich mag gar nicht daran denken, wie Sarah leidet, wenn Mole... Wenn er... Wir wissen, was du meinst. Keine Angst, Mole. Es wird alles wieder gut. Ich verspreche dir, ich werde wirklich alles für dich tun. Darauf kannst du dich verlassen. Seht ihr? Sarah hat es ihm versprochen. Es wird ihm bald besser gehen. Wir müssen einfach abwarten, Sarah. Abwarten und die Ruhe bewahren. Im Winter gibt's immer viel zu tun auf Horsland. Die Ställe müssen beheizt werden, damit niemand friert. Und der Schmied verpasst den Pferden die Winterschuhe. Der Winter hat seine eigenen Regeln. Was hast du da, Molly? Eine neue Decke für Calypso. Ist die aus Kunststoff? Das ist doch nicht dein Ernst. Doch. Was hast du denn dagegen? Kunststoff atmet nicht. Seit wann müssen Decken atmen? Das sagt man nur so, weißt du? Unter einer Kunststoffdecke staut sich die Körperwärme des Pferdes. Ach so. Hier, die kannst du haben. Ich hab noch eine. Danke, Alma. Es war eigentlich ein Winter wie jeder andere.
eigentlich? Wie geht es ihm denn, Dr. Martin? Es geht ihm nicht gut, Sarah. Aber es wird doch immer besser, oder? Murle ist schon sehr alt. Es tut mir so leid. Du musst damit rechnen, dass er nicht wieder gesund wird. Wird er doch. Sie kennen den alten Morle nicht, Dr. Martin. Du bist bald wieder gesund. Wirst sehen. Sarah? Was hat der Doktor gesagt? Es geht nicht so schnell, wie er dachte. Das war's. Können wir helfen? Wir können doch abwechselnd auf ihn aufpassen. Ich danke euch, aber ich bin für ihn verantwortlich. Ich habe ihm versprochen, dass er wieder ganz gesund wird. Und ich werde ihn nicht im Stich lassen. Niemals. Ist doch klar, Sarah. Wir verstehen das. Morle, du bist auf? Ja. Wie fühlst du dich? Es könnte nicht besser sein. Sieht so aus. Soll ich mal einen Purzelbaum schlagen? Ja, das würde ich gerne sehen. Okay. Pass auf. Tata! Das war sehr gut. Immer noch der schnellste Purzelbaumschläger von Horsland. Willst du es noch mal sehen? Nein, ich denke, das reicht. So, Morle, wie fühlst du dich wirklich? Na ja, ich fühle mich gut genug, um einen kleinen Spaziergang zu machen. Mal Luft schnappen. Einen Spaziergang? Und wohin? Bisschen raus. Ich glaube, die Winterluft tut mir gut. Bist du ganz sicher, du willst alleine gehen? Ich wäre ja schon lange gegangen, aber ich konnte Sarah nicht im Stich lassen. Ihr beide seid immer füreinander da gewesen. Ganz bestimmt. Ich werde jetzt gehen. Solange ich noch die Kraft habe. Warte, lass mich dir helfen. Danke, Chef. Aber den Rest schaffe ich alleine. Warte, Morle. Tut mir leid, ich wollte dich nicht wecken. Wo willst du denn hin? Ich habe keine Lust mehr, so rumzuliegen. Ich denke, ich mache eine längere Reise. Hey, kann ich vielleicht mitkommen? Ach, Trine, dieses Mal nicht. Aber wenn du weg bist, wer weckt mich denn dann morgens? Es wird Zeit, dass du lernst, von alleine aufzuwachen. Ich wünsche dir viel Glück. Und du, Chef, warst ein guter Freund. Tschüss, ihr zwei. Chef, das gefällt mir gar nicht. Kein kleines bisschen. Es war seine letzte Entscheidung, meine Liebe. Morle? Morle? Morle! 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 Hör! Hey, los, Scarlett! Sarah, wo willst du denn hin? Morle ist weg! Er ist draußen im Wald! Ich muss ihn zurückholen! Warte! Vorsichtig! Der Weg ist unter dem Schnee vereist. Lass uns ein Stück zu Fuß gehen. Hey, siehst du das? Das sind Morles Spuren. Wir müssen uns beeilen, bevor der Schnee sie völlig zudeckt.
Oh, Morle, wo bist du? Morle! Sarah, antworte mir! Sarah! Wir müssen sie finden, Aztek. Sie wird hier draußen erfrieren. Morle! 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 Oh, arme Sarah. Er ist weg, Scarlett. Und er kommt nicht mehr zurück. Morle, du kannst doch nicht einfach so gehen. Hey, Sarah, komm mit. Wir müssen zurück. Ich weiß. Oh, Morle, du fehlst mir so. Sarah, wollen wir ein bisschen ausreiten? Heute nicht, Molly. Keine Lust. Komm schon, lass uns irgendetwas unternehmen. Es wird dich ablenken. Du kannst doch nicht immer nur rumsitzen und, naja... Nicht heute, Molly. Versteh das doch bitte. Und ich wäre jetzt gern allein, wenn es dir nichts ausmacht. Okay, Sarah. Ist schon gut. Warte mal. Was gibt's denn, Alma? Weißt du, es ist so, wir haben doch jetzt nur noch eine Katze und die, ist nicht gerade ein Kuscheltier. Benny könnte doch seine Eltern fragen, ob sie erlauben, dass wir hier wieder eine Katze aufnehmen. Was? Siehst du, in der Zeitung sind eine Menge Anzeigen, in denen ein Heim für Katzen gesucht wird. Das finde ich überhaupt nicht gut, Alma. Komm schon, denk mal nach. Eine Katze, um Morle zu ersetzen. Morle kann man nicht ersetzen, Alma. Ich meine doch nur, vielleicht kannst du ihn dann irgendwann vergessen. Ich will ihn aber nicht vergessen. Sarah. Hm? Wie geht's denn so? Ganz okay. Das freut mich. Aber... Ach, Willi, ich vermisse Morle. Ich weiß. Ich habe ihn enttäuscht. Was meinst du? Ich habe ihm gesagt, er würde wieder gesund. Ich hatte ihm mein Wort gegeben. Du hast getan, was du konntest. Morle war alt und seine Zeit war gekommen. Er wusste das. Ich will ihn aber wieder haben. Es tut mir so leid, Sarah. Du wirst darüber hinwegkommen. Es hat Sarah gut getan, sich einmal richtig auszuweinen. Der Winter ging langsam zu Ende und es wurde allmählich Frühling auf Horsland. Die Pflanzen, die Menschen, die Tiere, alle erwachten zu neuem Leben. Guten Morgen, Schlafmütze. Hey, falls es jemand noch nicht weiß, es ist Frühling! Ich kann es kaum erwarten, hier rauszukommen. Ich werde all das tun, was ich im Winter nicht tun konnte. Und wenn ich damit fertig bin, fange ich wieder von vorne an. Ja, weiß irgendjemand, wie man diese Dinger aufkriegt? Hi, Sarah! Ja, Willi? Könntest du mir mal helfen? Klar, und womit? Hier. Oh, Willi, ist das niedlich! Ja, heute geboren. Aber es muss gefüttert werden. Oh, ein kleines Glücksschweinchen. Meinst du, du kannst ihm die Flasche geben, bis er feste Nahrung fressen kann, Sarah? Machst du Witze? Klar, gib her! Danke. Willi, ich danke dir. Hast du das gesehen? Natürlich. So ein kleiner Schatz. Ich habe auch schon einen Namen für dich. Ich nenne dich Mini-Morle. Sarah sorgte sich rührend um das kleine Ferkel und sie war dabei sehr glücklich. Alle nach draußen! Endlich! Juhu! Ich bin schon da! Komm mit, Sarah!
ihr was? Es ist ein perfekter Tag. Ich bin gleich bei euch. Wir warten auf dich. Juhu! Ach, das Leben kann wirklich schön sein. Was meinst du, Kleiner? Hä? Hey, geht's dir gut, Sarah? Wie schon lange nicht. Ich bin richtig glücklich. Tja, so ist es. Das Leben geht weiter. Und das sollte man wirklich aus vollem Herzen genießen.